Ja, Leute, willkommen zurück in der Welt von Red Dead Redemption. Fahre beide Santa mit oder nimm dein eigenes Pferd. Ja, komm, wir fahren da mal bei De Santa mit. Wir mischen jetzt hier so ein paar Typen wieder mal auf. Das könnte ziemlich interessant werden. Und es geht nach Chuparosa. Da waren wir ja schon mal. Und da haben wir auch den guten Len Ricketts getroffen. Na dann beeil dich mal, ja, schön haben wir es hier, ganz nett. I didn't know what to expect. I hadn't even crossed the border and I was being shot at. You will hear a lot of words like tyrant and oppression here. Words that the peasants have been taught, but do not understand. Meaningless words. The army is suffering a crisis of reputation. Even I've heard about the colonel down here. He's not famous for his compassion. This is the point. Have you met Coronel Allende? Do you know him? No. Like a papagayo? He just repeat lies you heard. Maybe. Allende is a good man, a strong man. He carries the weight of a million problems on his shoulders. Am I supposed to pity him? You gringos are so quick to judge. You love to talk badly of other people because it makes you feel better about yourselves. Maybe you should look in the mirror. You're the one talking about this, and I ain't here to make judgment on the way of your government. I've got enough problems with my own right now. This isn't America, Senor Marston. We are poor. Kindness must take a different form. What is better? To pull your arm around a hungry man, or to beat him till he grows some food to eat? I think you need to answer that question yourself. Ja, da könnte man sich drüber streiten. This Spiele, the cowboy, and his Mexican friend. Bill Williams is a fella I used to know, and Javier Escuela, well, I knew him too. What do you mean? You know these men? We was friends once. Part of the past I can't seem to get rid of. The past is all that's real, my friend. It cannot be erased. That is the problem with the people here. They spend too much time dreaming about imaginary futures. I know I can't change the past, but I'm sure gonna do something about the future. Whatever helps you sleep at night, amigo. My country is full of American criminals, mostly in the service of the rebel pigs. Mexico is an easy place for a man to lose himself, whether he wants to get lost or not. Hopefully not too easy. I ain't got much time to find these men. There must be a high price on their heads. The highest price. And I ask how much? I'm not getting paid. It's a long story. I'm being made to do this. I will never understand you Americans. Me neither. We have a system of law in Mexico, senor, and we do not tolerate people who think they can run with their own. However, if you help us, we help you. No one hides from Coronel Allende for long. Nun gut, und auch Bill Williamson wird sich uns nicht entziehen können. Don't people have the right to stand up for themselves? The right? The right! Don't you throw silly ideas at me. What do you know about the rights of the Mexican people? Very little. I'm just saying there must be something behind this rebellion. I'll tell you what's behind there, Senor Marston. Lies. Insidious lies. The peasants are stupid, and like cows, they can be herded. It only takes a few men to move many. Maybe they've just had enough of being called stupid. You're talking about things you don't understand. If you ask me something, I'm gonna give you an answer. Are you a revolutionary? Is that why you're here? I was once, I suppose. In a twisted kind of way. Thought I could change something if I fought hard enough. Change what? I don't know. Maybe that was the problem. Revolution is always selfish. It is nothing but greed and ego. Individuals putting their own needs above those of others. It is people fighting for change when they have no idea what change is. If you're a poor man who's been beat down all his life, any change is gonna seem good. What? You think that overthrowing the government is going to make a poor man rich? If you're not helping them, it's only natural they're gonna look for someone else who will. For a tired old revolutionary, you are very naive. What do you want us to do? Walk around giving out money to every poor person in Mexico? What a terrible idea. First, they need to look at why they're poor. Then they need to go out and do some work rather than sitting on their culos, talking
talking about freedom. Kommt da noch mehr? Natürlich. The leader of the rebels? Abraham Reyes, he's a traitor, a liar, a coward and a sinner. A hero who has done nothing. I have far more respect for the shit I looked this morning than I ever will for that pathetic worm. That's a nice image. He is from a rich family, a man born in a golden cradle, who pretends to fight for the poor. He's taking advantage of the ignorant and the weak-minded. He must be telling the people something they want to hear. Of course he is. All that bastard does is stand in a balcony, giving speeches. It is easy to make promises you can never keep. It's not far now. Are you ready? Ready for what? Ja, wir sind schon lange bereit. There's a train leaving to Barrosa soon. We're going to escort it. They will think it's a supply train. There are no supplies on it. Very clever. We must throw the rats out of their holes. Give them some bait they can refuse. Come on, the train is waiting. Ich weiß ja nicht, wie ihr das habt, aber ich finde, wir sollten uns diese Sachen schon alles so ein bisschen anhören, weil es ist manchmal doch noch interessant, das Ganze, auch wenn es jetzt in 5 Minuten gedauert hat, diese Fahrt, und man da sehr wenig reden kann, aber ich finde es eine gute Sache. Also mache ich das wahrscheinlich auch weiterhin. Eskortiere den Zug. Ja, jetzt geht's hier ab. Da haben wir auch schon Lebensbalken der Lokomotive. Na, dann wollen wir mal gucken. Ist natürlich super für einen Hinterhalt hier, aber die Lokomotive hat ja eigentlich keine Ladung. Das ist alles hier nur eine Falle von uns. Und sie müssen nur noch anbeißen, die guten Verbrecher. Wo sind sie? Wann schlagen sie zu? Und wie werden sie zuschlagen? Das sind alles berechtigte Fragen. Wenn wir jetzt vor den Zug gehen würden, würde der uns überfahren? Das würde mich so interessieren. Aber dafür ist jetzt keine Zeit. Denn da sind sie schon. Hey, Freunde! Kommt, verzieht euch! Auf der anderen Seite, aber da kommen die irgendwie nicht hin. Das müsst ihr übernehmen. Ach, sind die auf dem Zug? Nee, sind sie nicht. Sind irgendwo auf der anderen Seite. Ich kann sie von hier aus nicht erreichen. Aber die hier kann ich erreichen. Die schnappen wir uns auch gleich. Oh, da kommen ja noch mehr. Ich weiß gar nicht, welche hier die Bösen sind und welche nicht. Das ist so ein bisschen schwer zu unterscheiden. Der scheint uns nicht wohlgesinnt zu sein. So, da ist irgendwo immer noch einer, irgendwo auf der anderen Seite. Fragt sich nur wo. Und hier kommen wieder ein paar. Nehmt das! Ja, die Lokomotive sieht noch ziemlich heil aus. Das ist doch ganz gut. Vorläufig keine größeren Probleme und Munition haben wir auf jeden Fall sehr viel. Das ist super. Ja, okay, ich gehe rüber. Ach, Mist. Der war voll... Nein, komm, zurück! Aua! Ach, jetzt verlieren wir sie aus den Augen und wir sollten uns hier mal Medizin einwerfen. Hey, hallo! Na, der war nicht schlecht. Der war zwar fies, ach, der lebt ja noch. Oder ist das ein anderer Typ? Egal, hier. Jetzt geht die Lokomotive langsam so kaputt. Nein, nichts da. Weg! Ob der andere Typ noch nachkommt, ich weiß es nicht. Ich glaube, die kommen nicht mehr nach. Dann bleiben wir gleich mal hier. Ach, da kommt ein Tunnel. Komm, wir reiten mal vor. Oh, wir sollten von den Gleisen runter. So.
War gar nicht mal schlecht. Und die Lokomotive hat nur noch die Hälfte des Lebens. Da sollten wir ein bisschen aufpassen. Da kommen sie auch schon wieder angeflogen. Oh, der war hart. Coole Aktion. Coole Aktion. Der da vorne, ja, da ist niemand mehr. Sehr gut, aber da sind sie wieder. Komm schon, komm schon. Haben wir den... Ah, den anderen haben wir nicht erwischt. Aber jetzt... Oh, wir werden beschossen, wir werden beschossen. Ach Mist, von hinten. Ihr Dreckskerle! Den anderen sehe ich nicht, der hat wohl sein Pferd verloren. Hey, wartet auf uns! Ach nee, der kommt irgendwo. Aber ich sehe ihn nicht. Ach was, den hängen wir ab. Der ist zu langsam. Der alte Knecht. Oh, ganz gut, ganz gut. Triff dich mit Santa in Casa Madrugada. Madrugada? Madrugada. Vogel. Mist. Na okay. Das hätten wir erfolgreich erledigt. Na, dann gucken wir uns hier mal um. Ja, ja, hier eine Stadt zu bauen ist natürlich toll. Da hat man einen guten Schutz, muss man sagen. Wer ist hier? Obama? Ach nee. So. Schön, diese Canyon-artige Schlucht. Ach, sorry. Erinnert mich so ein bisschen an die Burgen, die im Felsen gebaut wurden. Von oben müssen sich die hier ja eigentlich wenig schützen. Gibt ja nicht viel, was von oben kommen könnte. So, gucken wir uns das mal an. Todo bien, compadre? You did a good thing for Mexico today. Coronel Allende will be very pleased. Na, wenn er zufrieden ist, sind wir das doch auch. Na super. Los, Kumpel, schlag Alarm. Los rebeldes están robando el tren. Levántese, perezoso, que sepa que le estoy pagando. Marston, you're gonna have to do something. What? You have to go out there and stop the train before it crosses the bridge. Todavía levántese! Usted también! Wir sollen einen Zug stoppen? Na, das kann ja noch heiter werden, Freunde. Levántese! Ya mismo! Und ob wir das schaffen, das werden wir sehen in der nächsten Folge. Einen Zug per Pferd stoppen. Ja, das könnte echt interessant werden und eine haarige Angelegenheit. Also, vergesst nicht, wieder einzuschalten und wir hören uns. Bis dann.